Schalalala Ach, mein Gott, Ernie Sei doch mal ruhig jetzt, ich versuch hier zu angeln Das beißt nix an Ah ja, kein Wunder Wieso? Ah ja, ich muss dir den Fischer zeigen, wer der Chef ist Der Chef? Du oder was? Freilich Aha, wer der so ist, weiß man es nicht mehr Ach, geh fort, ich will doch nicht den Spaß verderben Dann sag mir wenigstens, was ich verkehrt mache Ah ja, du gehst die Scheiße viel zu ruhig an, beim Angeln geht's um Leben und Tod Obacht jetzt, siehst du das Urschloch da unten? Ja Den Grinkopfmarsch richtig zur Sau, obacht, da kannst du noch was lernen Hüpp'n aus, du Urschloch! Ah! So geht es Glaube Kannst mir ruhig mal glauben Fick dich, du Drecksfisch! Siehste Du fällt dir nix mehr, euch Na, das glaube ich jetzt wirklich nicht Da geht noch was Ich verbummt deine Frag Ohne Noch Ohne Drei sogar Na, das kann doch nicht wohl sein Da kannst du auch nicht drauf lassen, willst du das Amo versuche? Alla gut, pass mal acht jetzt Ey, deine Mutter ist blöd wie Seibohnenstroh Was? Aufs Maul Ich geh wohne aus Ich geh wohne aus